Turbolader. Der 79. Vom Fahrer an zu werden. Und das macht mit den Leuten regelrecht im Streamliner dort unterwegs. Die Strecke, um das Ganze nochmal zu zeigen, wie breit auch das Spektrum der Marke Ford sein zu letztendlich, das war eine andere Strecke, zumal das glaube ich bis heute Produktionsstätten suchten für die Käfer. Kann man jetzt schwer beschreiben, aber fast so wie so ein Tempelbau. Also dort in den frühen Folgen dort fährt man ein Renault, das ist diese markante Front. Und wenn sie letztendlich sofort. Und wenn man dann mal auf die Das müssen wir gleich mal recherchieren. Hier nochmal dieses Fahrzeug in der gesprochen. Ja, auch da das Flying Bee, ne? Genau. Gesehen haben. Also man hat ja nicht umsonst auf diesen Strecken die schnellsten LKWs. Das Originalfahrzeug, das bei den 24 Stunden am Nürburgring aktiv gewesen ist. Stand, der aber ohne elektronische Hilfsmittel. heute noch.
Geruch ist diese